Morgen ist mein Zuschauer-Event, wo wir die Premiere von Hallo Betty schauen, und der Dresscode ist 50s und ich brauche noch ein Outfit. Also ich habe etwa drei Options und immer in die Kommentare schreiben, welches es soll werden. Okay, das wäre Option 1. Es ist halt eigentlich so typisch 50er, ich habe es von meiner Mama. Es ist eigentlich mega herzig, aber ich weiß nicht, ob es ein bisschen over the top ist. Man könnte es auch noch so mit dem Hemd kombinieren, dann ist es nicht komplett tüpfelt, aber irgendwie, ich weiß auch nicht. Schon ein bisschen ein Gewurstel hier. Ich hätte auch noch das Oberteil. Das ist eigentlich auch ganz cute. Man sieht zwar ein bisschen durch, aber eigentlich nice. Outfit Nummer 2. Es ist zwar ein bisschen moderner, aber es ist trotzdem so im 50s angehaucht. Zwar nicht so farbenfroh, aber elegant. Sicherlich könnte man noch etwas anderes reintun, irgendwie so am Hals oder so, aber auf Pinterest haben die halt die ganze Zeit so Tücher in den Haaren. Outfit Nummer 3, ich habe jetzt das irgendwie zusammen gefreestylt mit dem Oberteil und einem Rock, der eigentlich bis am Boden wird gehen. Ich habe halt einfach da. Ich muss sagen, ich bin relativ überrascht, wie gut das es aussieht. Aber ich weiß auch nicht 100%, ob es das ist. Ich finde zwar das Oberteil noch geil, vielleicht würde es auch gut passen zum Unterteil von vorher. Sehe ich halt schon auch? Oder nicht? Vielleicht sehe ich ein bisschen aus wie eine Sekretärin. I don't know. Okay, ich hätte noch die Variante mit dem Oberteil. Das ist das Letzte. Aber das ist, glaube ich, ein bisschen zu wenig farbenfroh, oder? Ich weiß es nicht. Helft mir. Schreibt mir in die Kommentare, welches es soll.